Hier im Barefoot Restaurant in Sri Lanka und ich wollte euch eigentlich gerne gerade durch das Geschäft führen, weil das so schön bunt ist, aber das durften wir nicht. Leider nicht erlaubt, dort zu filmen. Sehr gemütlich. So schön bunt der Laden. Oh geil, Smoothie auf jeden Fall. Peanut Butter mit Vanilla und Chocolate. Oh mein Gott, wie das wohl schmeckt. Oder Fresh Juice. So, wir gehen heute zu einem sri lankanischen Obstmarkt, weil wir nämlich jetzt ganz viel wieder frisch essen. Und damit wir nicht verhungern. Das sieht doch mal geil aus hier. Das will ich auf jeden Fall. Ja. Ganz anders. Oh geil, sind über 2 Euro. 200. Wir gehen mal weiter, oder? Mir fragt auch was billiger. Willst du für 300 mitnehmen? 300 for there? 300, 1 Kilo. Right into gale the vessel flew to where the veil is a then dead sea. Now a place filled with life and small humble beings. Lass mal die Tasche da vorne hin. Hi, good morning. Good morning. In Kandy. War eine coole Bahnfahrt, aber ich habe die meiste Zeit geschlafen, nicht viel gesehen. Aber was ich gesehen habe, sah sehr schön aus. So? Ja. Was denn? Was ist denn? Was ist denn? Deine Selfie-Baby. Das ist so lustig. Das ist witzig. Hat der Papa dich voll gespritzt, der Kleine? You see, I keep thinking that what we need is a new language. A language of the heart. Languages in the Polish forest where language wasn't needed. Some kind of language between people that is a new kind of poetry. Wie viel? Steig zuerst ein. Ja. Of that bag. Lisa, you can take the left. Ja. Ja. So, was wollte der erste haben? Wie viel? 600. Er hat gemeint, normale Preis wäre 800. Ja, also wäre Van-Price. Und was kriegen wir jetzt? 200. Nicht den Erstbesten, wie wir es schon gelernt haben, wie immer. 200 sind wie viel Euro, Schatz? 1,20 Euro oder sowas. Ja, das ist doch in Ordnung. 1,30 Euro. Haben wir noch nicht gebucht? Very good. Very, very friendly people. Und den Scooby-Doo. Wie gefällt's euch hier im Also Tuk-Tuk? wir finden es richtig cool bisher. Die sind so nett alle hier. Ich habe gehört, man soll sehr viel aufpassen in Sri Lanka, aber ich meine, wir haben ja auch schon ein bisschen Erfahrung und wir wissen ja unsere Preise.
lake made King Nehemiah's Kirti Rajasingha. And can you spot that huge building, golden color roof and yellow color building? That is the temple of the two. Long ago, King's palace. Now it is a temple of the two. Beginning the life, we don't have a job and we don't have the houses. Yes. First take the children, God is give the gift, and after that step by step we are coming. Ah, good. Wie kommst du hier raus? Are you booking the hotel? That hotel. He loves driving. Hi Liam, you're driving the tuk-tuk. Weiter geht's. Ein Affen gesichtet mitten ins Lanka. Achtung, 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 der geht an Liam. Der wollte an Liam, ja? Der hat nach dem gegriffen. Was für Säcke. Was bist du groß?